Ja, hallo, hier ist wieder Klaus von der älteren Generation, der Babyboomer auf dem Weg ins On-Live. Ich sitze hier vor meinem PC, habe meine Profile 2 hier vor mir, meine 2 Profile, also mit Peter, der Meisterin, Level 20 und Klaus, dem Ausbilder, Level 28. Klaus ist ein Unternehmer. Klaus ist ein Unternehmer und ja, er hat mittlerweile 35 Zugmaschinen und auch 35 Auflieger. Ja, er spielt seit 152 Tagen und 12 Stunden, hat dann eine Spielzeit von 92 Stunden bisher. Ja, wollen wir den mal öffnen, den Klaus? Spiel fortsetzen. Also, da ist er, der Mann mit der roten Mütze, Klaus also, der heißt wie ich, mein Namensvetter. Und mit dem identifiziere ich mich momentan noch. Vermutlich, weil er jetzt ein Unternehmer ist, weil er so erfolgreich ist oder so. Er ist so erfolgreich, wie ich gerne erfolgreich gewesen wäre, muss man sagen. Und von daher, ja, also meine 5 Garagen, meine 7 Garagen habe ich, 7 Standorte mittlerweile mir erarbeitet. Ich habe also eine Filiale in Liverpool, mein Stammsitz ist Stuttgart und Riga habe ich die neueste, quasi mein neuester Standort in den neuen Ländern. In neuen Ländern heißt in der Baltic Sea und das ist die neue Erweiterung, die ich jetzt habe. Ich habe 2 Erweiterungen gekauft. Ich hatte ja die Legendary Version von Direct 2. Da war ja schon Skandinavien und so die Schwertransporte dabei. Und jetzt habe ich noch dazu bekommen quasi Baltic Sea. Das sind die Ostländer. Ich sage immer Ostländer. Also das sind ja, Gesundheit, danke. Also Lettland, Estland, Litauen und dann kommt Finnland dazu und auch Russland. Da habe ich also mit Baltic Sea 5 neue Länder dazu bekommen und da habe ich jetzt in Riga einen Standort gewählt, eine Filiale, um diese zu erkunden, um da auch schnell hinzukommen. Ich hatte jetzt gedacht, dass das vielleicht Danzig sein könnte, dass ich so in Danzig quasi ja, so einen Ort habe, so einen Tod im Osten, aber das muss jetzt Riga werden. Ja, dann habe ich ganz im Norden natürlich eine Filiale gegründet, in Aalborg, in Dänemark. Und um da schnell nach Norwegen zu kommen. Und Liverpool macht sich auch. Wie man sieht, hier die technischen Profite haben sich gut entwickelt. An der Spitze steht natürlich Stuttgart, meine Stammcrew, die 4 Topfrauen. Ich darf das mal zeigen. Damit habe ich angefangen mit meiner Top-Crew. Und das ist eigentlich nicht mein Unternehmen, sondern die Frauen, die haben das ja mitgearbeitet, das ist unser Unternehmen. Ich bin der Teamführer sozusagen. Und ja, der Durchschnitt liegt also bei 76% momentane Produktivität. Das hängt immer davon dem ab hier. Ja, wenn der viel arbeitet, dann haben die einen guten Durchschnitt und wenn nicht, also in der Vergangenheit hat er super gearbeitet, kann man ja sehen hier. Zum Beispiel, der hat einen Streckenprofit von 27 Euro gehabt bisher und 32.000 Kilometer zurückgelegt. Aber die haben alle viel mehr Kilometer gemacht als ich. Okay, und die sind auch besser, die fahren besser wie ich. Natürlich sind das natürlich nur Helfer, das sind Avatare quasi. Aber es sind Avatare natürlich, die fahren automatisch, die sind programmiert und trotzdem scheint mir, dass ich so eine Art ja, persönliche Beziehung dazu habe. Oder? Also das sind meine 2 Asiatinnen, meine 2 Top-Frauen, meine Top-Asiatinnen hier, die hauen unheimlich rein. Dann habe ich Emma natürlich, super Frau und auch Zaneta,
meine zweitbeste Frau. Und das sieht man hier auch so im Profil. Die sind alle bei 7,5 die Frauen. Und ich habe lange Zeit 5,8 gehabt und dann habe ich 6,7 jetzt bekommen. Und die sind also viel besser schon wie ich. Aber darum soll es nicht gehen. Ja, das sind die Fähigkeiten. Also das sind meine Fähigkeiten hier. Man sieht, ich versuche die Fernfahrten zu reduzieren. Ich mache nicht so gerne Fernfahrten, weil ich muss nur an mein Unternehmen denken und von daher muss ich natürlich auch sehen, dass ich das irgendwie in den Griff bekomme. Ich mache jetzt momentan sparsame Fahrweise. Ich weiß nicht genau, wie oft ich da was machen muss, wie oft ich da was fahren muss. Ist mir irgendwie unklar. Also, und vor allen Dingen, wie ich dann einen neuen Punkt bekommen kann. Also da steht jetzt hier bei Fahrweise, wenn du die Fähigkeit der sparsamen Fahrweise verbesserst, kannst du deinen Kraftstoffverbrauch wie folgt verringern. Tja. Also ich sehe noch nicht, was ich jetzt hier machen muss, um da die entsprechenden Punkte zu bekommen. Aber lassen wir das machen. Meine Frauen, ich muss mir doch mal anschauen. Hier ist meine Fahrercrew, man sieht also, der Chef bin ich, 6,7 Punkte bin ich bewertet und meine Frauen hier immer, die Stuttgarterinnen 7,5 stehen an der Spitze. Also wenn wir das mal nach Bewertung machen, da sind also die Frauen sehr gut. Und der Manuel ist auf meiner Stufe. Das ein Düsseldorfer. Und dann kommen die zweiten Düsseldorfer. Also man kann sagen, je länger die Leute bei mir sind, desto besser werden die auch. Und Danzig hat sich auch schon gut entwickelt. Also ich entwickle meine Leute. Das ist mir wichtig und darauf achte ich auch. Wie mache ich das? Ja, ich möchte, dass meine Leute hier auch immer ich möchte so genau nach Stuttgart, da haben wir das ja. Wieso stehe ich jetzt nicht oben? Es steht da Lisa oben, okay. Da war die Stuttgart, okay. Also nach Kilometerzahlen, jetzt wäre es am besten hier Emma. Emma ist die Beste, ich bin der Zweitbeste. Dann kommt Kim. Aber beim Durchschnitt hier, da bin ich der Beste hier, ne? Hier, genau. Also bei 27 Euro Kilometer, das ist das Geld, was ich erwirtschafte. Und dann kommen meine Frauen. Und dann kommt der Manuel schon. Wo ist der Nita? Wieso ist aber nicht der Nita hier? Wieso ist nicht der Nita beim Kilometerpreis? Wo ist sie überhaupt? Die ich jetzt erst pro Tag.
Da haben wir das, ja, was macht der Niter? Wo ist der Niter überhaupt? Da ist der Niter. Also der Niter, ich muss mal den Kopf wegmachen hier. Okay, der Niter macht also nur einen Stundendurchschnitt von 5,29 €. Und die hat nur einen Durchschnitt von 6,26 €. Wie kommt das? Was macht die Frau? Die hat gerade ein Minus gemacht. Okay, was passt hier nicht? Das kann auch mit mir zusammenhängen, mit der sparsamen Fahrweise. Die hat also auch 7,5 Punkte. Da hat Sanita steht auf dem 3. Platz hier nur bei der Kilometer. Aber beim Profit sind wir mit der noch ein bisschen runtergerutscht. Ja, mit dem Ding kannst du vielleicht schon nicht viel mehr machen. Vielleicht sollten wir das Ding auch verkaufen. Diesen Auflieger sollten wir vielleicht verkaufen. Den macht den Liter. Flach mit Holzboden. Ja, der Aufliegermanager, also wenn ich mir den mal anschaue, das ist halt der Aufliegermanager, der hier. Da sind wir also, die Auflieger werden unterschiedlich gut ausgelastet, je nachdem, was meine Leute gerade machen so. Und ja, wer fährt denn jetzt eigentlich in Stuttgart was bei mir? In Stuttgart haben wir also den da, wer fährt den? Emma. Klar, mit dem Geld macht Emma natürlich am meisten Profit. Und Containertransporter. Und Kim hat den Hungenboden, die macht auch sehr gut, ja. Sind jetzt. Okay. Ja, also Stuttgart hat also 5 Auflieger und einen Kühltransporter. Mit dem fährt aber keiner. Warum nicht? Könnte ich dann damit fahren, oder? Keiner fährt den Kühltransporter. Wer ist denn bisher damit gefahren? Was macht denn Sanita überhaupt momentan? Ich muss nochmal reinschauen, der Fahrmanager. Nochmal, was meine Leute, ich darf meine Leute nicht forcieren. Was machen meine Leute? Also, Emma macht sabbatische Fahrt die nächsten 2. Die ist bald durch. Sanita macht hochwertige Fahrt. Und Kim macht sabbatische Fahrt. Da hat die auch schon 4. Und Jen macht hochwertige Fahrt. Manuel macht AD-Schein. Manuel macht AD-Schein. Hat AD-Schein durch.
einen vierten einer, der John macht Just in Time, der macht den vierten Just in Time und der Milton macht den vierten in hochwertige Fahrt. Der Lukas B. hat schon 4, der macht den vierten zerbrechliche Fahrt. Alisa macht den dritten in sparsamer Fahrweise. Und Jana macht auch den dritten in sparsamer Fahrweise. Der Baldur macht auch eine sparsame Fahrweise. Und dann der Joshua ebenfalls. Der Daniel macht Just in Time den zweiten. Und dann Bastian macht zerbrechliche Fahrt. Hat den dritten gemacht in zerbrechliche Fahrt. Jetzt macht er den dritten in sparsame Fahrweise. Und dann der Angelo Bergbauer, der macht also den zweiten, den dritten in sparsamer Fahrweise. Und die Alina macht zerbrechliche Fahrt den dritten. Kenneth F. macht den dritten in hochwertige Fahrt, gut. Tim D. liegt bei 4,2. Macht hochwertige Fahrt, hatte 3 Stück jetzt. Jetzt kann er das nächste zerbrechliche Fahrt machen, macht er da auch 3 Stück. Der Malcolm macht Just in Time, den zweiten und den dritten. Die Romana H. macht zerbrechliche Fahrt, den zweiten und dann auch den dritten. Der GB hat den ersten sparsamer Fahrweise gemacht. Ja, sehr gut. Dann macht er jetzt als nächstes vielleicht auch den vierten in hochwertige Fahrt. Und den vierten jetzt den zweiten Mal in zerbrechliche Fahrt. Der Luis hat noch wenig, der macht den zweiten in hochwertige Fahrt und so weiter, okay. Die Ries macht den ersten zerbrechliche Fahrt, sehr gut. Macht den zweiten. Und der Marek, ja. Marek liegt über 3,3. Marek. Okay, hat man einmal einen und jetzt macht den zweiten. Die Mimi aus Saarburg, ja, hat 2 der und dann macht die zweimal zerbrechliche Fahrt. Und dann zweimal da. Und der Malcolm könnte den ersten für Just in Time machen. Ne, den ersten für sparsame Fahrweise. Dann hat er jeweils 3 Punkte. Die Ruth, was macht Ruth? Macht den ersten ADR-Schein, sehr schön. Macht den zweiten oder den dritten. Der Ludovic hat er schon mal 2, dann macht er noch 2. Zweimal zerbrechliche Fahrt. Ja, und dann die Anka in Harburg
Die Hanka, ja Hanka. Was machen wir mit dir? Sparsame Fahrweise. Nein, können wir vielleicht Fernfahrt machen. Den zweiten Fernfahrt machen. Und dann der Ulk. Neuer Mann in Riga. Hat also 2 Scheine, macht jetzt den dritten. Und ja, läuft er gut. Mare mit der Sonnenbrille. Mit der roten. Ja, die bayerische Fahrt läuft momentan nicht so. Vielleicht kriegst du keine Tour. Kann sein, oder vielleicht brauchst du vielleicht auch erst einmal einen Anlehrschein und einen zweiten Anlehrschein machen. Und Naomi, auch aus Riga, hat also alles super gemacht hier. Macht den nächsten sparsame Fahrweise. Dann hat sie den auch durch. Der André, ja, macht hochwertige Fahrt, hatte. Dann macht er zur Beispielfahrt ein. Die KTW, ja, die KTW macht jetzt just in time. Und, oder soll, schauen wir mal, okay. So war es bei meine Leute. So, was sagt der Chef, was kann der Chef heute tun? Wo ist der Chef überhaupt? Ich glaube in Frankreich, ne? Wo ist der Chef? Der Chef war in Roscoff, da war der. Welche Fahrt bekommt er von dort? Nach Calais? Ne, da bin ich. Welche Fahrt bekomme ich von dort? Also, da kann ich eine Alttour 19.000 nach. Wie Uhr haben wir den? 22 Uhr. Nach Limoges. Also, wie heißt das? Limoges? Nach Limoges. Dahin. Da könnte man hinfahren. Da könnte man hinfahren. Oder man könnte nach Cardiff fahren. Cardiff. Limoges. Und nach Bewegung fahren. Nach 20. Nach 20 Knoblauch. Nach Cardiff. Nach Ram. Sind also dort. Ist ein bisschen näher. Ja, also am besten, am interessantesten ist eigentlich diese Tour. Aber die geht auch sehr lange, ne? Nach Limoges. Limoges sind 628 Kilometer und dann nachts. Und dann noch dringende Lieferung, da kann ich auch keine Pause anlegen und nichts. Das gefällt mir nicht so sehr. Da muss ich ja nachts fahren. Nachts in Frankreich. Okay, müssen wir durch, Leute. Probieren, geht über Studieren, also. Und dann machen wir die zweite Tour heute eben. Das ist die erste Frankreich-Tour. Wie komme ich jetzt hier raus? Ich stehe wieder um die Ecke. Kann ich hier irgendwo drehen, oder? Auf geht's. Muss immer jetzt stehen, dass ich den Trick gut fahre. So vielleicht so. Ja, genau so, genau. So fahren wir. Hopp. So. Und dann können wir jetzt hier vorfahren. Und dann können wir sehen, dass wir hier. Das Tor erinnert mich doch fatalerweise an so ein Tor
wo ich am Anfang in Paris hängen geblieben bin. So, wo muss ich jetzt hin hier überhaupt? Ich muss nach rechts fahren. Da ist jetzt mal frei. Hier, dann fahren wir Biege jetzt. nach rechts ab. Okay. Und dann müssen wir jetzt erstmal die Ware abholen. Wo muss ich jetzt hier fahren überhaupt? Links halten und dann links abbiegen. Okay. Das ist also die Frankreich-Erweiterung. Biege nach links ab. Also nachts und wir haben jede Menge Verkehr. Der Verkehr nach Großbritannien oder wie? Der Fährbetrieb. Okay. Demnächst rechts abbiegen. Biege nach rechts ab. Geh schon. Hier müssen wir rein, ja. Okay. Wo geht es hier hin? Ach, dahin, ein bisschen versteckt hier. Okay. Sie sind am Ziel angekommen. Da sind wir also. Ihre Routenführung ist damit abgeschlossen. Okay. Schauen wir jetzt mal die Zugmaschine. Die Tour nach Limoges. Ich nehme an, dass das so richtig ausgesprochen wird. Von Roscoff nach... Roscoff habe ich schon verkehrt geschrieben gestern. Also von Roscoff nach LImoges. Limonade. Okay. Den nehmen wir auf da nehmen. Müssen wir den, wo steht der jetzt hier? Da steht der nicht, da steht der. Müssen wir mal sehen, dass wir hier so und so kommen. Und dann fahren wir ein Stückchen. Ich sehe überhaupt nichts. Da sind wir, da müssen wir hin, okay. Okay, da fahren wir jetzt drauf los. Haben wir? Fahrt Okay. vorsichtig. Dann können wir losfahren. Dann fahren wir dann wieder raus. Also, einmal Frankreich, nach Limoges, meine erste Frankreich-Tour. Demnächst links abbiegen. Okay. Hier Biege und nach links ab. nach links abbiegen. Machen wir. Hinten oder links, ne? Demnächst links abbiegen. Soll sehen, ja, Leute. Biege nach links ab. Ich brauche 2 Hände am Lenkrad. Mir zu lenken. Ist wieder links oder wie? Wieder links abbiegen. Ich sehe wieder nicht so, jetzt kann ich fahren, also. Ich könnte die Ampel gerade nicht. Was haben wir hier oben? Ja, City. Neues Verkehrsgebiet oder fremdes Verkehrsgebiet. Frankreich. Okay. Links halten und dann links abbiegen. Links abbiegen, okay. Biege nach links ab. Ich komme gar nicht dazu, hier Luft zu holen. Ich muss hier da und abbiegen, mich orientieren. Jetzt können wir links abbiegen. Also im Dunkeln, also hier in Frankreich, jede Menge Verkehr.
Ich sehe nichts. Ich sehe im Spiel nicht. Das ist nicht optimal hier. Das gefällt mir nicht. Das gefällt mir nicht. Also, ich habe noch 625 Kilometer. Mein Tank ist noch gut voll. Das sollte reichen. Ja, also fahre ich jetzt hier Landstraße momentan noch. Also das ist die neue Add-on. Die neue Add-on. Demnächst rechts abbiegen. Ja. Die neue Add-on. Hier schon. Biege nach rechts ab. Okay, machen wir das. Ich sollte vielleicht schon mal am Blinker sitzen, ne? Ich sollte mal den Blinker setzen, auch wenn nachts niemand das sieht. Einfach aus Gewohnheitsverhalten aus. Demnächst links abbiegen. Schon wieder links abbiegen. Okay. Geht schon? Nein, der ist unter der Brücke durch. Unter der Brücke durch und Biege dann, nach links ab. dann jetzt hoch, okay. Hier geht es jetzt hoch, auf die Autobahn nämlich fahren. Okay. Frankreich sollte ja gut mit Autobahnen ausgestattet sein, hoffe ich zumindest. Wie sieht es hier aus? Kann ich hier rüber? Okay. Du ausmachen, okay. Der ist mir schon ausgewichen. Aber wenn du meinst, dass ich jetzt hinterher fahre, hast du dich geschnitten, du. Das tue ich mir nicht an. So, jetzt sind wir also endlich auf der Autobahn in Frankreich. Ich hoffe, das bleibt jetzt so einigermaßen und wir können ein paar Kilometer hier zurücklegen. Also die erste Tour in dem neuen Add-on, in dem neuen Frankreich Add-on. Und der Himmel ist dunkel-schwarz hier. Nichts zu erkennen. Ich sehe gerade noch so mit die schwachen Vorderleuchten, die Rückleuchten des Vordermanns. Okay. Ja, für mich als Eltern ist das hier nicht gut. Ich fahre diese Nachttouren nicht gerne. Aber ich bekomme sie 19.000 nicht für nichts. Und der Simulator liebt es, mir die Nachttouren zu geben. Und dann regnet es gleich noch wahrscheinlich. Dann kommen hier so Unfälle, Umleitungen zu dahin. Das liebt er, besonders nachts. Und ich sage, das ist ein fieses Programm. Und jetzt sehe ich auch nicht mal die schöne Landschaft, nichts davon. Stattdessen, wie viel muss ich? Ich muss ja die noch durchfahren hier. Ich fahre mal mit Fernlicht. Vielleicht sehe ich ein bisschen mehr. Okay. Wieso geht der? Wieso macht der so eine Kurve? Wobei, sind wir im Nürburgring oder was?
Was soll das? Ist ja unmöglich. Also, ich liebe so eine Tour nicht. Ich möchte nur in Ruhe dann zum Sida hinkommen und nicht andauernd hier links fahren, rechts fahren. Wir dauernd Slalom-Touren machen. Ich bin kein Fan von Slalom-Touren. Da kommt wieder eine Slalom-Tour, ne? Ja. Sobald ich das nicht ausmache, kriegt hier so eine Slalom-Touren, dass ich hier andauernd nach links und rechts lenken muss. Das heißt, ich muss ja jede Sekunde auf die Fahrbahn achten. Oder liegt das in meiner Geschwindigkeit? Fahre ich zu schnell? Wenn ich langsamer fahre, fahre ich dann entspannter. Und 90 war ein bisschen schnell, ne? Ich war ein bisschen schnell. Ja, also Frankreich in der Nacht. Nicht in Paris, sondern ja, im Osten Frankreich, ne, im Westen Frankreich. Von Roscoff nach LImoges fahre ich jetzt. Ich weiß nicht genau, wie das ausgesprochen wird. Es wird LImoges geschrieben und Roscoff mit C. Gestern habe ich Roscoff geschrieben, weil ich da gestern zu sehr da... Bitte rechts halten. Aha, was kommt jetzt? Geht hoch, gut. Auffahrt oder was haben wir jetzt hier? Man kann, ja, also 2 neue Add-ons, Baltic Sea und France. Und Baltic Sea habe ich 2 Touren gemacht gestern. 3 Touren vielleicht, könnte man sagen. War eine kleine Tour dabei. Ich fahre zu schnell. Ich fahre zu schnell. 70 durchgefahren, ja, ist auch angemessen. Und verschiedene Themen überhaupt. Sogar das fahren. Ja, Frankreich in der Nacht hier. Ist ja bald so wie in Polen, da Polen in der Nacht. War auch nicht so toll. Mich wundert ja, dass es bisher noch nicht regnet. Ich fahre einfach langsamer. Ich fahre wieder kreuz und quer hier hin und her, weil die Strecke auch hier dauernd sich ändert. Wieso können die nicht so einigermaßen gerade Strecken machen? Wahrscheinlich finden das viele junge Leute Rechts toll, halten und dann Ausfahrt rechts nehmen. wenn sie dauernd denken können. Also hier geht es raus, wo geht es hin? Nach Bordeaux, aha. Nimm die Da Ausfahrt rechts. denkst du, hier haben wir kein S. Also das war schon die erste Umleitung, Okay, lass uns eine die neue erste Route finden. Streckensperrung. Da haben wir schon mal die erste Streckensperrung. Jetzt kommt dann noch 2 LKWs von mir.
Rechts halten und dann Ausfahrt rechts nehmen. Okay. Nimm die Ausfahrt rechts. Bin ich dabei? Wo geht's jetzt hier hin? Nach Bordeaux will ich aber nicht. Also das war die Umleitung, ne? Die Umleitung nachts auf der Landstraße weiter oder wie? Am Kreisverkehr dritte Ausfahrt nehmen. Okay, das ist die erste hier. Die erste. Das ist die zweite. Das fahren wir hier runter. Nimm diese Ausfahrt. Genau. Da geht's nach Roscoff, genau. Da wollen wir auch hin. Nach Roscoff. Auf der Landstraße. Der scheiß Simulator. Demnächst links abbiegen. Biege nach links ab. Hier schon wieder. Ja. Können wir hier wieder hochfahren? Ja. Also ich sage, der Simulator, der denkt sich da unten irgendwas aus, um mich in den Wahnsinn zu treiben. Vor allen Dingen auch nachts, das macht er besonders gerne. Entweder Regen oder Kombination Regen und sonst noch was. Umleitungen. Manche Sender sollte das toll finden, die dauernde Lenkerei nachts im Dunkeln, aber ich finde das nicht toll. Als Älterer. Rechts halten und dann Ausfahrt rechts nehmen. Schon wieder rechts halten. Jetzt sind wir bald mehr am Ende. Ich möchte langsam mal am Ziel ankommen. Nimm die Ausfahrt rechts. Da geht der Bordeaux, ja. Da wollte ich doch vorhin auch schon hin, nach Bordeaux. Da war vorhin auch schon die Ausfahrt. Jetzt erst halten, ja. Weiteres fahren. Tja. Wird das jetzt langsam hell? 2:13 Uhr. Sieht ein bisschen so aus, wenn es heller werden würde. Ich hoffe doch. Also Bordeaux haben wir schon geschafft oder nicht? Sind wir ja dabei, ne? An Bordeaux fahren wir knapp vorbei. Also die Spur, die ändert sich hier dauernd. Nach links, nach rechts, nach hoch, nach runter. Und dann beide so kombiniert. Damit geht es wieder nach links. Bitte links halten. Okay. Haben wieder einspurig hier. »50 sogar nur. Was ist hier los? Warum nur 50? Ja, Kurve, okay. Da haben wir wieder eine Kurve. Also ich habe dringende Güter, eine dringende Lieferung nach LImoges. Und die Stadt kannte ich bisher auch nicht. Wusste ich nicht, dass es die überhaupt gibt. LImoges. Also von manchen hat man ja gehört, so Bordeaux oder so, aber LImoges sagt mir auch nichts. Können wir also wieder 110 fahren.
mit 80 weiter. Was haben wir jetzt hier? Tankstelle oder Mautstelle? Was haben wir jetzt hier? Eine Mautstelle? Ja, jetzt haben wir hier eine Mautstelle. Komme ich jetzt so durch oder muss ich jetzt hier? Kennt ihr mich jetzt oder kennt ihr mich nicht? Buchte das dann automatisch ab? Ja, er kennt mich, hurra. Wir sind in Frankreich, ein modernes Land. Nicht so da wie in Lettland. Okay. Und das ging ja flott jetzt, so gefällt mir das. Also wenn man anfährt, dass das dann zügig aufgeht und so. Und nicht, dass man erstmal stundenlang warten muss. Was haben wir da? Großeinsatz, Polizei. Es wird hell langsam. Von der dunklen, schwarzen Nacht sind wir jetzt so langsam im Hellen. Wir sind ja auch bei 4 Uhr jetzt schon. Was haben wir noch? 387 Kilometer habe ich noch zu fahren. Rechts halten und dann Ausfahrt rechts nehmen. Ja, denkst du? Wenn zur Ruhe kommen, dass man so sagen wir, ein bisschen ausruhen könnte, ist nicht. Kaum bist du irgendwo, kannst du schon wieder runter. Nimm die Ausfahrt rechts. Ein Zickzack-Kurven hier. Hier haben wir eine Mautstelle? Nee. Schon wieder Maut. Hatten wir doch gerade. Schon wieder bezahlen. FO. Okay, jetzt, ja. Ich musste den erstmal wach machen. Habe ich den vorhin gelobt und schon. Naja, wie Uhr können Leute einschlafen, ne? Am Kreisverkehr dritte Ausfahrt nehmen. Der Weg toll. Ich liebe ja Kreisverkehr, besonders nachts. 1. Und auch im Regen. Das ist die zweite. Nimm diese Ausfahrt. Von hier aus, okay. Hätte man vielleicht im Lenker sitzen sollen. Aber hat er gerne gesehen. Ich sollte einfach mal anhalten. Ein Stück trinken hier. Vielleicht schon erstmal Proviant holen. Proviant in Form eines Schokotäfelchen. Also, ich habe gestern einen Karton gekauft mit Schokotäfelchen. Da waren 84 Stück drin. Ich weiß nicht, wie viele davon noch drin sind, aber jetzt habe ich Typ Nougat. Und dann werden wir den Nougat messen. Das sind hier kleine Stücke.
Und weiter geht es. Am Kreisverkehr dritte Ausfahrt nehmen. Nimm diese Ausfahrt. Ja. Ja, man sieht endlich was von der Landschaft hier. Und Sonne hat man auch schon. Demnächst rechts abbiegen. Biege nach rechts ab. Hier schön. Hier. Durch das Dorf durch, oder wie? Oder was ist das hier? Das ist ein Dorf, oder? Ich will nur an dem Ort. Wieso muss ich jetzt hier über die Käfer fahren? Ja, schön, aber ich sehe davon nur die Hälfte. Ja, Gegend ist toll. Kaum was zu erkennen. Ja, dringende Lieferung und dann gehe ich hier Landtour. Was haben wir da? Zuckerwie? Da haben wir den Zuschrank. Kam aber keiner. Ja, gestern, wo war das in Litauen, ne? Oder in Lettland? Da leuchtet das auf und schwuppdiwupp ging die Schranke runter. Und dann kam auch schon der Zug. Ich hatte mich gerade von dem Schock erholt, dass ich da gegen die Schranke gebrettert bin. Und ja, schöne Häuser hier. Aber ich möchte eigentlich Immer geradeaus. nach Limoges. Sieht sogar nach Frankreich aus, so kleine kleine Städte hier. Kleine Dörfer sozusagen. So. Das Städte? Nee, das sind keine Städte. Das waren dann nicht mal. Tja. Wieso habe ich hier Kilometer weit Landstraße? Soll das ein fahrerischen Rad machen, wie auf Frankreich, oder? Am Kreisverkehr erste Schon wieder Ausfahrt Kreisverkehr, nehmen. ja. Der scheiß Kreisverkehr geht mir auf den Geist. Nimm diese Ausfahrt.
70, 50. Was soll das hier? Am Kreisverkehr erste Ausfahrt. Schon wieder Kreisverkehr, Mann, oh Mann, oh Mann. Nimm diese Ausfahrt. Immer hinterher. Was zögert der denn vor mir her? Was ist der Polizei? Ja, die kann ich mal überholen. 50 fährt der jetzt hier. Da haben wir schon wieder eine Baustelle. Gott sei Dank, oder? Mit so einer Tankstelle. Eine Tankstelle ist das ja. Das geht ja auch nicht schneller voran. Ich soll jetzt hier Frankreich genießen, oder wie? Ja, Felder, Bäume, Urlaubsland. Also gleich kommt ein aggressiver Impuls über mich, dann fahre ich den platt da von mir. Ja, also wieder ein französisches Dorf hier. Demnächst rechts abbiegen. Biege nach rechts ab. Verschwindet der endlich da von mir. Hat der Glück gehabt, dass er jetzt nicht Opfer meines aggressiven Impulses geworden ist. Immer geradeaus. Okay. Ja, wo kommt das her, so ein aggressiver Impuls? Also, irgendwas fängt an, dich zu nerven. So eine Fliege auf der Nase. Und dann haust du zu. Oder bewegst jetzt die Nase, dass sie wegfliegt und dann ist die hartnäckig. Dann kommt die immer wieder. Und so. Ja. 192 Kilometer noch. Landstraße, Landstraße, Landstraße. Ja, kaufe ich Frankreich, um mir jetzt hier Landstraße zu erproben, oder was machen wir jetzt hier? Also Landschaft ist sehr schön. Gebäude sind auch schön teilweise. Hier haben wir mehr Wald, ja. Aber ich habe keinen so richtigen Blick für die Landschaft. Hier haben wir mal mehr Wald. Mehr Wald wie woanders. Nicht nur ein paar Bäume, sondern ein bisschen mehr. Und der Kunde will die nie vom Wald haben, ja. Ich bin aber nur 200 Kilometer entfernt, mein Guter. Und Pause habe ich bisher keine gemacht. Also, wurde mal kurz angehalten. Was haben wir jetzt hier? Da gehen die Schranken runter, ja. Das hat er doch jetzt absichtlich gemacht, dass er sagt, ich sollte mich beeilen, der Kunde wartet das und dann kommt hier der Zug. Der CGT oder wie? Wenn ich da bin ich da, mein Lieber.
hängen die Lieferungen hin oder her. Ich kann nicht hexen. Und Pause habe ich bisher keine gemacht. Oder man nur mal kurz in die Küche gegangen, um da ein Täfelchen Nachschub zu holen. Ja, und da ich hier keine Autobahn habe, komme ich ja nicht schnell fahren hier. Aber schön langsam fahren, überholen kann ich auch nicht. Eingezäuntes Ackerland. Toll. Da kommt einer mir entgegen. Überholen kannst du hier, Überholverbot, ja. Immer geradeaus. Ja, Bordeaux, ich in der Nähe. Ja, ich liebe sowas aber nicht hier, Leute. Mag jetzt sein, wenn jemand hier drin fährt, dass er Spaß daran hat hier, aber ich nicht. Ich will nur heim mit der Bahn ankommen, mehr nicht. Keine Reisengruppenbahn. Ja. Ich bin schon wieder müde. Also Landschaft sehr schön. Farbtemperatur passt auch. So leicht warm. Ist noch Vormittag, ne? Am Kreisverkehr zweite Ausfahrt nehmen. Schon wieder Kreisverkehr. Da werde ich jetzt beinahe voll Nimm reingeartet. diese Ausfahrt. Voll reingeartet. Ich wollte gerne den Ballon da hinten ansprechen, dass ich da schon wieder den Ballon habe. Der kann das Ganze gut von oben sehen. Ja, also Frankreich. Aton Frankreich, Viva la France habe ich gekauft. Und das fahre ich jetzt, da fahre ich jetzt eine Tour von Roscoff oben an der Küste, wo ich gestern von Liverpool gefahren Demnächst bin. links abbiegen. Bin ich mit der Fähre nach Plymouth gefahren. Und dann darüber gesetzt nach Roscoff. Da geht Biege nach links ab. Okay, was haben wir jetzt hier? Wie sieht sie aus? Und eine. Und da. Sehen wir nicht viel hier. Was haben wir hier wieder? Einen kleinen Stadtidyll. Ja, hier möchte ich auch nicht wohnen. Eine Verkehrsstraße, wo hier dauernd die LKWs vorbeikommen. Immer geradeaus. Also wenn da mal tote Freunde vorbeikommen, ist ja schön, aber so wie jetzt hier ein LKW nach dem anderen. Okay. Muss vielleicht sein, ne? Ja, vielleicht kommt noch einmal ein Tag, einmal einer am Tag ein Fahrer vorbei. Ja, was ist die Schwierigkeit hier? Die Schwierigkeit ist die Landschaft, dass sich dauernd die Streckenführung ändert. Deswegen, weil du noch konzentrierter wie sonst sein musst. Ja, ich fahre einfach zu schnell, das ist das Problem. Ich muss einfach ruhiger fahren, so wie jetzt hier. Dann hat man genug Zeit zum Lenken. Braucht man keine hektischen Bewegungen zu machen.
Das heißt, du kannst kaum das Lenkrad mal 2-3 Sekunden so lassen, wie es ist. Du musst das dauernd regulieren. Auch hier in der Kurve. Was ist das für ein gewaltiger Pöller? In der Landschaft. Ich weiß nicht genau. Sieht man jetzt auch nicht mehr. Ja. Also ein Gelände. 20 Kilometer noch, Gott sei Dank. Ja, das nervt auch quasi hier. Kilometer lang diese Landstraßen abzufahren. Sind zwar schön, aber vielleicht auch typisch für Südfrankreich, für Westfrankreich. Als Bauernfamilien, eine Bauernfamilie neben der anderen, über mehrere Generationen, seit mehreren Generationen bewirtschaften das Land hier und die gehören die Ecke hier. Okay. Was macht der jetzt hier? Der nervt mich ja jetzt schon hier. Ein Tankwagen. Immer geradeaus. Aber schon wieder Kreisverkehr. Die nehmen hier auch den Kreisverkehr. Am Kreisverkehr dritte Ausfahrt nehmen. Also das ist die erste, das ist die zweite und jetzt fahren wir zur dritten. Hier muss Nimm man. diese Ausfahrt. Das ist die dritte. Wir kommen noch einer. Am Kreisverkehr erste Ausfahrt nehmen. Der Verkehr auf sich. Ja, Nimm diese Ausfahrt. ja, machen wir. Was ist das hier für Verkehr? Zwei LKWs vor mir. Ist Limoges so eine wichtige Stadt in Frankreich? Ich bräuchte auch irgendwo eine Filiale vielleicht in Frankreich. Ich weiß aber noch nicht wo. Damit ich hier mal schnell hinkomme. Ja, in Limoges könnte vielleicht so eine Stadt sein für eine Filiale. Ah, 16 Kilometer noch. Wir kommen der Sache näher. Ja, das ist die erste Tour heute. Also von Roscoff nach Limoges. Hoffentlich schreibe ich das nachher richtig. Limoges, glaube ich, wird das geschrieben. Limoges. Kommt vielleicht gleich nochmal. Da haben wir Limoges, genau. Limoges. Da haben wir wieder einen Kreisverkehr. Man liebt hier Am den, Kreisverkehr dritte Ausfahrt man nehmen. liebt den Kreisverkehr hier.
ist die erste, das ist die zweite, das ist die Nimm dritte. diese Ausfahrt. Okay, Rechts halten und dann rechts abbiegen. hier schon? Ich glaube hier schon abbiegen, nee, hier nicht abbiegen. Was haben wir jetzt hier? Eine Garage haben wir jetzt hier. Hier können wir nicht abbiegen. Wir sind noch nicht im Ziel. Biege nach rechts ab. Ich wäre beinahe hier reingefallen jetzt. Der Wunsch war wie der Vater des Gedankens. Aber Demnächst rechts abbiegen. nochmal rechts abbiegen, wieder rechts abbiegen, links abbiegen. Biege nach rechts ab. Ja, es nervt. Liegt das jetzt an der Strecke an mir oder woran liegt das? Wieso nervt mich das manchmal, manchmal nicht? Das muss an mir liegen, ne? Demnächst rechts abbiegen. Also da vorne. Hier schön, ne? Biege nach rechts ab. Hier geht es rein. Dann kommen wir hier rein. Seht ihr Wir das? sind fertig. Jetzt behalten wir. Verspätet ist der noch der Clown. Für die Verspätung kriege ich 7000 Abzüge. Boah, dabei habe ich gar keine Pause gemacht. Ich war nur mal kurz austreten. Oder ist da noch was passiert? Ja, auf der Anschluss kann ich halt keine 100 Kilometer fahren. Okay, dann fahr dein Scheiß selber, der wird sein, du. Verspätet. Ich bin froh, dass ich nachts überhaupt da hingekommen bin. Ja, okay, das war's also. Ein Fußerlebnis aus Frankreich. 7000 wegen zu spät kommen. Habe ich jetzt abgeschaltet oder nicht?